ich mich nur anschließen, denn wir präsentieren nun eine vergnügliche Parodie auf die Detektivfilme der 40er Jahre. Steve Martin spielt die Hauptrolle in der Gangsterkomödie Tote tragen keine Hosen, keine Karos. Der Film ist zugleich eine Hommage, eine Huldigung an die unvergessenen Leinwandidole der 40er und 50er wie Humphrey Bogart, Ingrid Bergman, Cary Grant und Bette Davis, um nur einige zu nennen. Karl Reiner hat diesen turbulenten Kriminalfall 1981 in Schwarz-Weiß gedreht und wir senden ihn nun im Original mit Untertiteln.